Gerechtigkeit 1. In einem Hadith, der in Sahih Muslim Nummer 4721 zu finden ist, wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass diejenigen, die gerecht gehandelt haben, am Tag des jüngsten Gerichts auf Thronen aus Licht in der Nähe von Allah, dem Erhabenen, sitzen werden. Dies schließt diejenigen ein, die in ihren Entscheidungen gerecht sind, was ihre Familien und diejenigen betrifft, die ihrer Fürsorge und Autorität unterstehen. Es ist wichtig, dass Muslime bei allen Gelegenheiten immer gerecht handeln. Man muss Allah, dem Erhabenen, Gerechtigkeit erweisen, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt. Sie müssen alle Segnungen, die ihnen gewährt wurden, gemäß den Lehren des Islam auf die richtige Weise nutzen. Dazu gehört, dass sie ihrem eigenen Körper und Geist gegenüber gerecht sind, indem sie ihre Rechte auf Nahrung und Ruhe erfüllen und jedes Körperteil gemäß seinem wahren Zweck nutzen. Der Islam lehrt Muslime nicht, ihren Körper und Geist über ihre Grenzen hinauszutreiben und sich dadurch selbst zu schaden. Man sollte den Menschen gegenüber gerecht sein und sie so behandeln, wie man selbst von anderen behandelt werden möchte. Man sollte niemals Kompromisse bei den Lehren des Islam eingehen, indem man anderen gegenüber Unrecht tut, um weltliche Dinge wie Reichtum und Macht zu erlangen. Dies ist einer der Hauptgründe dafür, dass Menschen in die Hölle kommen, und wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 6579 erwähnt. Sie sollten gerecht bleiben, auch wenn dies ihren Wünschen und den Wünschen ihrer Lieben widerspricht. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 135. Ihr Gläubigen, seid standhaft in der Gerechtigkeit und Zeugen für Allah, auch wenn es gegen euch selbst oder gegen Eltern und Verwandte ist. Ob jemand reich oder arm ist, Allah ist beiden mehr würdig. Folgt also nicht eurer Neigung, sonst seid ihr ungerecht. Man muss seinen Angehörigen gegenüber gerecht sein, indem man ihre Rechte und Bedürfnisse gemäß den Lehren des Islam erfüllt. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sunan Abu Dawud Nummer 2928 zu finden ist. Ein wichtiger Aspekt dabei ist, seinen Angehörigen den Islam und die Wichtigkeit der Umsetzung seiner Lehren in ihrem Leben beizubringen. Sie sollten weder vernachlässigt noch anderen, wie etwa Schul- oder Moscheelehrern, überlassen werden. Eine Person sollte diese Verantwortung nicht übernehmen, wenn sie zu faul ist, ihnen gegenüber gerecht zu handeln. Abschließend lässt sich sagen, dass niemand davor gefeit ist, gerecht zu handeln. Das Mindeste ist, gerecht gegenüber Allah, dem Erhabenen, und sich selbst zu handeln. Gerechtigkeit 2. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde über ein Staatsoberhaupt berichtet, das seine Macht missbrauchte, indem es korrupten Menschen Immunität gewährte. Einer der Hauptgründe, warum die Gesellschaft scheinbar abdriftet, ist, dass die Menschen aufgehört haben, gerecht zu handeln. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, warnte einst in einem Hadith, der in Sahih Bukhari Nummer 6787 zu finden ist, dass frühere Nationen zerstört wurden, weil die Behörden die Schwachen bestraften, wenn sie das Gesetz brachen, aber den Reichen und Einflussreichen verziehen. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, als Staatsoberhaupt, erklärte in diesem Hadith sogar, dass er seine eigene Tochter, wenn sie ein Verbrechen begehen würde, mit der vollen gesetzlichen Strafe belegen würde. Auch wenn die Öffentlichkeit vielleicht nicht in der Lage ist, ihren Führern zu raten, in ihren Handlungen gerecht zu bleiben, können sie indirekt beeinflussen, indem sie in all ihren Geschäften und Handlungen gerecht handeln. Beispielsweise muss ein Muslim gegenüber seinen Angehörigen wie seinen Kindern gerecht handeln, indem er sie gleich behandelt. Dies wird ausdrücklich in einem Hadith empfohlen, der in Sunan Abu Dawud Nummer 3544 zu finden ist. Sie sollten in all ihren Geschäftsbeziehungen gerecht handeln, unabhängig davon, mit wem sie Geschäfte machen. Wenn Menschen auf individueller Ebene gerecht handeln, können sich Gemeinschaften zum Besseren verändern, und im Gegenzug werden diejenigen in einflussreichen Positionen, wie etwa Politiker, gerecht handeln, ob sie es wollen oder nicht, da sie davon überzeugt sind, dass die Öffentlichkeit dies nicht tolerieren würde.